Ich war so lange mit meinen Gedanken hier allein. Ich habe Frieden mit meinen Fehlern und meiner Bestrafung geschlossen. Ich verfluche das Schicksal nicht mehr dafür, was vielleicht hätte sein können. Aber eins gibt es, was in all den Jahren meinen Verstand geplagt und gepeinigt hat. Eine Sache, die erst tun kann, wenn ich es weiß, wenn ich es verstehe. Zum ersten Mal sind in ihren ruhigen Antlitz Anzeichen von Zweifeln zu sehen. I need to know why you chose to remain with the Inquisition. Even after you'd learned the truth. Do you? Ich muss wissen, warum du entschieden hast, die Inquisition zurückzubleiben. Selbst nachdem du die Wahrheit erfahren hattest, erinnerst du dich? Als sie die Frage stellt, springt dir die Erinnerung augenblicklich ins Gesicht, als wäre es eben erst geschehen. Ich habe dir nie verziehen, was zwischen uns geschehen ist. Deine Lehren waren eine Gefahr für alles, an was ich glaubte. Ich habe dich verabscheut. Ich wurde den Göttern gefangen. Deine Gefangennahme brachte mir Ruhm. Ich hatte Angst, was Taos mir antun würde, wenn ich nicht einwilligte. Ich hatte wohl keinen Grund. Ich habe es einfach getan. Tut mir leid, es gibt keine Zusicherung. Ich glaube nicht, dass es Streit zwischen uns gab. Die Lehren vielleicht, ja. Verabscheut habe ich sie nicht. Ich wollte den Göttern gefallen. Deine Gefangennahme brachte mir Ruhm. Ich hatte Angst, was Taos mir antun würde, wenn ich nicht einwilligte. Das oder ich wollte den Göttern gefallen. Ich wollte den Göttern gefallen. So you never doubted, despite everything I told you? Or perhaps you accepted what I told you, but wanted to please them anyway. Either way is better. Du hast also nie gezweifelt zu sein, was ich dir gesagt hatte. Oder vielleicht hast du meine Worte akzeptiert, wolltest ihnen aber dennoch gefallen. Beides ist besser als was? Ich musste wissen, dass es nicht daran lag, dass du nach all dem, was du erfahren hattest, dennoch lieber an eine Lüge glauben wolltest. Wenn das die Schlussfolgerung ist, zu der die Leute kommen, wenn sie alles wissen, dann ist dein ganzes Dasein ein Fehler. War meine Meinung dir so wichtig? Du wirkst harsch, diese Verbindung zu ziehen. Du warst naiv, den Leuten derart zu vertrauen. War meine Meinung dir so wichtig? I've always looked up to you, since we were children. Ich habe zu dir aufgeblickt, seit wir Kinder waren. You had heard both sides, seen everything. If not you, then who? Du hattest beide Seiten gehört, alles gesehen. Wenn nicht du, wer dann? Du kannst niemals alle von etwas überzeugen, ob es wahr ist oder nicht. Es wird immer Dissens geben. Ich verstehe dein Argument. Dein Optimismus war schon immer fehlgeleitet, deswegen bist du jetzt hier. Ich verstehe dein Argument. I'm aware of the folly of trying to learn so much from so little. I've had time to consider that in all its facets. But in the end, it was all I had. Ich weiß, wie töricht es ist, so viel aus so wenig lernen zu wollen. Ich hatte Zeit, das in allen Facetten zu überdenken. Doch letztendlich ist das alles, was ich hatte. Even knowing what you've told me, some part of me knows it doesn't truly answer what I wish to know. Nor will an eternity of silent contemplation. I will have only my guesses and suspicions, and that will have to do. Selbst nachdem ich wusste, was du mir sagtest, weiß ein Teil von mir, dass es keine echte Antwort auf das ist, was ich wissen wollte. Genauso wenig wie eine Ewigkeit des stummen Nachdenkens. Ich kann nur raten und vermuten, und das muss reichen. And what of your understanding of our past? Are you at ease with the choice you made? Und wie siehst du unsere Vergangenheit? Bist du im Reinen mit deinen Entscheidungen? Ich sehe die Welt heute anders als damals. Ich bereue, was ich dir angetan habe, und ich wünsche, du könntest mir verzeihen. Ich habe diese Entscheidung nicht getroffen, ich bin nicht dafür verantwortlich. Ich würde es wieder tun. Nehmen wir die Eins. I have always forgiven you. Whatever your reason, no quarrel of ideas can sever ties of blood and essence. No parting of ways can erase memories of times without worry. Times when even without gods, we were never truly alone. Ich habe dir immer verziehen. Was auch dein Beweggrund gewesen sein mag, kein Streit über Gedanken vermag die Bande von Blut und Essenz zu kappen. Kein Auseinandergehen vermag die Erinnerung an sorgenfreie Zeiten zu kappen. An Zeiten, an denen wir selbst ohne Götter niemals wirklich allein waren. At first I thought this might be the source of your soul's anguish. But now I see I was mistaken. You are not divided on this matter. You have put it behind you. It is with Theos that your agony lies, in sun and shadow. Your questions are not for me, but for him. And it may be that only an answer from the mouth of Theos himself will satisfy your needs. Talisa hat Schritte zum Rat erhalten. Zu
Zunächst dachte ich, das könnte der Quell deiner Seelenpein sein, doch nun weiß ich, dass ich mich irre. Du bist in dieser Sache nicht zwiegespalten, du hast sie hinter dir gelassen. Bei Taos liegt deine Pein in Sonne und Schatten. Deine Fragen sind nicht für mich, sondern für ihn, und vielleicht wird nur eine Antwort aus dem Mund von Taos persönlich deinen Hunger stillen. Yet if there is anything I can tell you that would be of use, ask and you shall know. Doch wenn dir wenn ich dir etwas sagen kann, was nutzen würde, frag und du wirst Antworten bekommen. Dieser Ort Sonne im Schatten, was ist das? Ich könnte dir sagen, was ich glaube, aber doch, das wäre kein Beweis. Ich habe nur, was ich gesehen habe, was andere mir darüber gesagt haben. Es gibt nur noch einen Mann, der dir sagen kann, dass er es mit Gewissheit weiß. Und du wirst ihm schon bald gegenüberstehen. Ich überlasse es dir, es mit eigenen Augen zu sehen, dein eigenes Urteil zu fällen. Es ist besser für deine Seele, meine ich. Wie kann es sein, dass du Edirisch sprichst? Ich spreche keine Sprache mehr als den wortlosen Ausdruck des Geistes. Durch meine Verbindung zu dir kann ich deine Worte kanalisieren und es in meiner eigenen Form. Warum hat Taos das alles getan? Er cares only for the secret he keeps locked away. He destroys anyone who might discover it, no matter their chances. Er schert sich nur um das Geheimnis, das er hinter Schloss und Riegel hält. Er zerstört jeden, der es entdecken könnte, auch wenn die Wahrscheinlichkeit noch so gering ist. That's why he's always favored Wutica. It isn't in her love of promises or justice. It's her disregard for the rules. Her willingness to do what is necessary. To Theos, she's not a deity, but an ally with which to conspire. When her power waxes, she does as she pleases with this realm, as well as hers. And she wants that secret guarded as much as he. Deswegen hat er schon immer Boudica verehrt. Nicht wegen ihrer Liebe für Versprechen oder Gerechtigkeit, sondern wegen ihrer Missachtung aller Regeln. Ihrer Bereitschaft zu tun, was nötig ist. Für Taos ist sie keine Kurtheit, sondern eine Verbündete, mit der er sie verschwören kann. Wenn ihre Macht zunimmt, tut sie, was sie will, mit diesem Reich wie auch mit ihrem. Und sie will ebenso wie er, dass dieses Geheimnis gehütet bleibt. If Theos succeeds, there will be a shift in the balance of power among the gods. Wutica was vanquished once, when the other gods decided she had gone too far and her power diminished. With this infusion, there is no telling what she will do. The only certainty is that there will be chaos in their realm, as well as ours. Wenn Taos Erfolg hat, wird sich das Machtverhältnis zwischen den Göttern verschieben. Wutica wurde einmal besiegt, dass die anderen Götter entschieden, sie sei zu weit gegangen und ihre Macht nachließ. Wer weiß schon für was sie diesen Machtschub nutzen wird. Die einzige Gewissheit ist, dass sie in ihrem Reich wie auch in unserem Chaos geben wird. Weißt du, was ich von Taos brauche? I could not say for sure. But you have been to Sun and Shadow before, and it came at a crossroads in your life. When much of what you knew had been upended. I have to believe it will come to you there. Your concerns then were of loyalty and trust and the gods. Everything I told you seemed to send you further into doubt. Ich kann es nicht sicher sagen, aber du warst schon einmal in Sonne und Schatten. Du standest an einem Scheideweg in deinem Leben, als so viel von dem, was du kanntest, auf den Kopf gestellt worden war. Ich vermute, du wirst dich dort wieder daran erinnern. Deine Sorgen damals drehten sich um Loyalität, um Vertrauen, um die Götter. Alles, was ich dir sagte, schien dich tiefer in den Zweifel zu stürzen. His words mattered to you when you knew him then. After you and I spoke, you went immediately to seek him out. Perhaps you simply sought confirmation from the man you trusted. If something from that time still troubles you, it may be something he told you then, or refused to tell you. He keeps secrets better than any in this world. Seine Worte waren dir wichtiger, als du ihn damals kanntest. Nachdem du und ich uns unterhalten hatten, bist du sofort aufgebrochen, um ihn aufzusuchen. Vielleicht wolltest du einfach eine Bestätigung von dem Mann, dem du vertrautest. Wenn dich aus dieser Zeit noch etwas belastet, dann vielleicht etwas, was er dir damals gesagt hat. Oder sich geweigert hat, dir zu sagen. Er hütet Geheimnisse besser als jeder andere in dieser Welt. Bist du bis ans Ende der Zeit an diesen Ort gebunden? In a matter of speaking. This is Braeth Yamen, the Court of the Penitents. Souls are confined here until they repent. They must beg the forgiveness of a god, pledge their soul to them, and they will be lifted from this place to the world above. In truth, they receive leniency, but not true mercy. The spite of Wutica is eternal. They linger above, at the side of the old court, and are not permitted to leave the island.
forever severed from the cycle. In gewisser Weise, dieser Ort ist Brave Eman, der Hof der Büßer. Seelen werden hier eingekerkert, bis sie Buße tun. Sie müssen einen Gott um Verzeihung bitten und ihm ihre Seele versprechen. Dann werden sie aus diesem Ort in die Welt darüber geschoben. In Wahrheit erhalten sie Nachsicht, aber keine echte Gnade. Boyendikas Groll ist ewig. Sie irren oben umher an der Stätte des alten Hofs und dürfen die Insel nicht verlassen, für immer vom Kreislauf getrennt. This prison was full once in the days of the Inquisition. But time weathers all things, even will. I'm the only tenant who remains. Yet, I feel their presence strongly now, as it was in the beginning. You have brought many of them here. They cry out for the judgment of Theos. You have struck some bargain with the gods, then. Dieses Gefängnis war einst zum besten gefüllt in den Tagen der Inquisition. Doch die Zeit verwittert alle Dinge, selbst den Willen. Nur ich bin zurückgeblieben. Und doch spüre ich ihre Anwesenheit nun deutlich wie zu Beginn. Du hast viele von ihnen hergeführt. Sie fordern, dass über Taos gerichtet wird. Du hast einen Handel mit den Göttern eingegangen, nicht wahr? Die anderen Götter helfen mir, weil sie Taos vernichten wollen. Ich bin ihnen nicht schuldig. They aid you because they would bend you to their own purposes. Anguith built gods from ideals. And an ideal on its own is a grotesque and vicious thing. Sie helfen dir, weil sie dich für ihre eigenen Zwecke verbiegen wollen. Anguith hat Götter aus Idealen errichtet und ein Ideal für sich allein ist ein groteskes und gehässiges Ding. But these souls, these forgiven, the gods have bequeathed you like chattel. They were loyal followers in life. Doch diese Seelen, dieses Vergeben, welches die Götter dir wie Vieh überlassen haben, sie waren im Leben treue Anhänger. Sie werden bis zum letzten Ende bei dir bleiben. Warum tust du wohl eine Buße? Du könntest diesen Ort verlassen. Last time someone asked me that, I was bound to an iron wheel with a broken spine. There are many things I've come to doubt about the choices I made in life. But that trial was my one moment of certainty. Even without a chorus of gods to tell me I had been right. Sie lächelt sanft. Als mir diese Frage das letzte Mal gestellt wurde, war ich an ein eisernes Rad gefesselt und mein Rückgrat war gebrochen. Ich zweifelte inzwischen an vielen Entscheidungen, die ich von meinem Leben getroffen habe. Doch dieser Prozess war mein einziger Augenblick der völligen Gewissheit. Selbst ohne einen Chor der Götter, der mir das bestätigt. The gods need to be reminded that we have a spirit, and that spirit is proof against their power. They have the power to manipulate and confuse and ruin us, but not to change our will. I will remain here until the world crumbles and fades from existence, with joy in my heart, knowing I've shown them what they truly are. Die Götter müssen daran erinnert werden, dass wir einen Geist haben und dass der Geist ein Beweis gegen ihre Macht ist. Sie haben die Macht, uns zu manipulieren, zu verwirren, zu ruinieren, aber nicht unseren Willen zu ändern. Ich bleibe hier, bis die Welt zerfällt und aus der Existenz schwindet. Mit Freude im Herzen, weil ich weiß, dass ich ihnen gezeigt habe, was sie wirklich sind. Wie kann ich Taos dazu bringen, mir zu sagen, was ich wissen will? Du findest in ganz Eora kein entschlosseneres Lebewesen, kein Angebot, kein Zauber, kein Schmerz kann ich dazu bringen, offen zu legen, was er verbirgt. Aber wie ich sehe, bist du in diesem Leben Wächterin geworden. Vielleicht erfährst du in der Niederlage etwas von ihm, wenn er sich nicht mehr länger verteidigen kann. Es ist an der Zeit, dass ich gehe. If you do not catch up to him now, you may never find him again. Jovara nickt. Taos wird nicht auf dich warten. Wenn du ihn jetzt nicht einholst, findest du ihn vielleicht nie wieder. Die Götter haben mir die Seelen ihrer Vergebenen gegeben. Wenn du Buße tust, kannst du dich ihnen anschließen. Hilf mir, den letzten Schlag gegen Taos auszuführen. Dein Widerstand hier ist eine Illusion. Du bist eine Sklavin der Götter, an ihre Regeln gebunden, in ihrem System gefangen. Deine fortdauernde Existenz beweist, dass die Götter über uns alle herrschen. Wenn du nicht vor langer Zeit Zweifel in meinem Verstand gesät hättest, würde ich jetzt ein normales Leben führen. Bevor ich gehe, werde ich mich für diesen Fluch revanchieren. Dann will ich mir keine Zeit vergeuden. Leb wohl, Jovara. Nehmen wir die Eins. If I repent, all I have done has meant nothing. Wenn ich Buße tue, ist alles, was ich getan habe, ohne Bedeutung. Okay, die Zwei. Du bemerkst nun eine Verbindung, die schon immer Bestand hatte, eine Verwebung ihrer Essenz mit dem Rande deiner Wahrnehmung. Du bist an den Geist dieser Frau gebunden und du spürst, dass du ihn bis zu einem gewissen Grad kontrollieren kannst, als wärst du sein Hirte. Was schlägst du vor? Ich kann deine Seele zerschlagen, deine Existenz beenden. Da wäre ich nichts anderes als die anderen Seelen, welche die Götter an diesem Ort gebracht haben.
Ich will meinen Kampf gegen sie nicht aufgeben. Wie kannst du deinem Argument mehr Nachdruck verleihen als durch das Opfer deiner eigenen Existenz? Solange du hier bist, wissen die Götter, dass dir das Leben, das sie dir gegeben haben, wertvoll ist. Du bleibst nicht den Göttern wegen hier, sondern in der Hoffnung, dein Glaube würde irgendwie bestätigt werden. Du hast Angst, dass du dich gehört hast. Ich werde deine Wünsche respektieren. Nehmen wir mal die Eins. Yuvara sagt lange Zeit nichts. Betrachtet man sie, wie sie mit ihrem leeren Blick in die Ferne starrt, so ist ihre Erschöpfung nicht zu übersehen. Als wäre ihr Leben irgendein längst verstrichener Traum gewesen und als sei ihre Gefangenschaft ein nicht enden wollender Tag.